Guten Tag alle, heute werden wir nur ein bisschen mehr über diese Verben mit Präpositionen sprechen, Teil 1. So today we're going to talk a little bit more about these verbs and prepositions that are often used together. And we're going to start with the preposition an, and then we're going to show all the verb preposition combinations that use this particular preposition. And you'll notice that for an, it's a two-way preposition, so it can either be accusative or dative. In this case, it's about 50-50, so we'll just go through them. Denken an, sich erinnern an, sich gewöhnen an, glauben an, schreiben an, arbeiten an, hindern an, leiden an, sterben an, teilnehmen an und zweifeln an. Okay, auf is another two-way preposition or Wechselpräposition in German. So that means it can take both the accusative and dative, and you'll see that the majority of these take accusative objects. Achten auf, antworten auf, aufpassen auf, beschränken auf, sich beziehen auf, sich freuen auf, hinweisen auf, hoffen auf, sich konzentrieren auf, reagieren auf, sich verlassen auf, verzichten auf, warten auf, zählen auf und bestehen auf. Aus is a dative preposition, so all of these prepositions and verb combinations will have dative objects. Bestehen aus, entnehmen aus, sich ergeben aus und schließen aus. Für is an accusative preposition, so all of these objects will take the accusative. Sich begeistern für, danken für, sich eignen für, sich entscheiden für, halten für, sich interessieren für, sorgen für. N is a two-way preposition, but the majority of these take accusative. Einführen in, sich einmischen in, einwilligen in, sich verlieben in, sich vertiefen in und bestehen in. Mit is a dative preposition, so all of these will take dative. Sich abfinden mit, anfangen mit, aufhören mit, sich befassen mit, sich beschäftigen mit, rechnen mit, sprechen mit, telefonieren mit, übereinstimmen mit, sich unterhalten mit. Nach is a dative preposition, so these will all take dative. Aussehen nach, sich erkundigen nach, fragen nach, greifen nach, riechen nach, schmecken nach, sich sehnen nach, streben nach und suchen nach. Über can be accusative or dative, and the majority of these are accusative. Sich ärgern über, sich beschweren über, diskutieren über, sich informieren über, klagen über, lachen über, nachdenken über, spotten über, sprechen über, sich streiten über, urteilen über, verfügen über, sich wundern über. Okay, das war's. Teil 2 kommt. Auf Wiedersehen.